Also schön, das Meeting ist hiermit offiziell eröffnet. Lasst uns unseren Eid leisten. Ich bin ein Lieberhai und keine hirnlose Fressmaschine. Wenn ich etwas an meinem schlechten Image ändern will, muss ich mich zuerst selber ändern. Fische sind Freunde, kein Futter. Außer die linken Delfine. Delfine, genau. Die meinen, die sind so süß. Bruch, krass, oder? Bin ich so voll kluger Knutschdelfer? Voll süß, oder? Auf der heutigen Tagesordnung steht Schritt 5. Bring einen Fischfreund mit. Habt ihr einen Freund dabei? Am Start. Hallo. Und du, Hart? Krass, ich glaube, meinen Freund, den habe ich vercheckt. Halb so schlimm, Hart. Ich hatte schon geahnt, dass das schwer für dich wird. Nimm einen von meinen Freunden. Merci, Bruder. Weißt schon, bin ich hart, aber herzlich. Tauri, siehst du was? Ah, loslassen! Oh, pardon, das war ich. Ich sehe ein Licht. Was ist das? Es ist so wunderschön. Ich fühle mich glücklich. Und das will schon was heißen. Bei mir. Ich will es anfassen. Hey, bleib hier. Komm, du sollst hierbleiben. Ich werde dich schon kriegen. Ich werde dich schon kriegen. Ich werde dich schon kriegen. Ich will so gern dein Freund sein. Ich nehme alles zurück. Ich suche meinen Sohn, Nemo. Fische sind Freunde, kein Futter. Jetzt geht's abwärts, Dude. Abfass! Nicht auf dem Panzer, Dude. Ist frisch gewappt. Tauchen! Das ist doch kein Taucher. Das ist ein Pelikan! Achtung! Verschalten! Hier drüben. Na, Paul, wie jetzt? Wusstest du, dass ich walisch kann? Vertreib ihn ruhig, dann isst er uns wenigstens nicht auf. Keine Sorge, Wale essen keine Klauenfische, sondern Grill. Swim, Ben! Oh, wie schön, Grill! Now watches the ships. Ah, Swim, Dobby! Na toll. Auf Wiedersehen!